Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über euch und sagt euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Frieden. Und das sind geliebte Kinder Gottes. Der Herr wird immer für euch sein und euch segnen und behüten. In jedem wichtigen Namen. Amen.